Meinem Vater von Franziska Stöcklin. Vergib, dass ich dich oft mit meinen Tränen störe und meine Schwermut, meine Kümmernisse zu dir klage. Ich glaube, Tote haben keine Tränen, und dir gehört das schönste Lächeln und die hellste Krone nach deinen langen Leidensjahren. Schon als du auf dem Totenbette lagst, schien alles Leidende von dir genommen. Dein Antlitz war so mild versöhnt und schmerzerhaben wie das der Heiligen in gläsernen Särgen. Ich küßte dich auf deine edle Stirn, und eine Träne fiel in deine Augenhöhle. Hast du sie noch, die Träne meines frömmsten Schmerzes? Und darf sie sein von deinem seligen Ausdruck ewig überlächelt?